Wir sind Queer4U. Marusha meets Helmut Lang. Stimmt, so ahead of his time. Was ich mir wünsche, dass er den größten Afro der Welt hatte. Also du warst auf jeden Fall Dark Wave und Punk und so, oder? Andere Seite? Bessere Seite? Bessere Seite. Chris Cross Dress. Ich hab eins gehabt, nicht gehabt, aber ein Freund hat mir genannt. Bubble and Black Sugar. The Fritzen Wank. What a sweet Georgia Brown. Bad Phrase. Upper Old Chris. Svenja O'Hara. Seine Stimme. Thomas. Ich glaube tatsächlich, dass Chris gar keine Pickup-Lines benutzt. Was soll das sein? Ich bin aus den 80er Jahren. Aggressiveres Kinn. Lach mal wie Chris. Sie sind super. Mmh, sind super. Send what you want to see. Wow. Here comes the storm. Not available. Er war 13. Das durfte niemand wissen. Und Chris war unglaublich verliebt in einen zu hören. Boris. Franz. 17, das war damals noch in Österreich. Nicht schlecht, aber nicht Franz. Genau. Wait. Appreciate. Ja, so Brooklyn Downtown. Jetzt so Berlin Mitte. Haha. Über. Skipusta. goinge 없고 No. ��